Den einen, ja. Den großen hatte ich bisher noch keine Zeit. Ich kann es auf einen kleinen noch wechseln. Machen wir am Ende. Ich bleibe so bis 19 Uhr. Wie weit bist du? 16, 16. Okay. Also 16 ist der Rest. Beide. 16 war das. Das war kaputt und das war Pixel. Also Crash war es gleich.
Also eine Dame mit dem Handy. Und bei dem da. Ich hatte gesagt 18 Uhr. Sie kommt morgen. 16? Ja, Okay. sie kommt. Ich mach trotzdem was für morgen, aber vielleicht zweimal auch so. Sie kommt morgen so gegen 14:30 Uhr. Oh, die haben das weggemacht. Okay. Weil hier muss man aufpassen. Hier ist Verklebung. Oder nicht, das bei 16, glaube ich. Ich habe einmal zugemacht. Da habe ich gesehen, nur wenn ich das Ding abgezogen habe. Da ist halt die Torte. Das ist auch mal hin. Ich mache für euch ein paar Videos. Ich mache gerade Video. Akku leer. Dann guck ich her, was soll das? Hab ich Pause, hab ich das weg. Oh, knapp. Oh, leck. Muss mal schnell. Gerade das Telefon. Das ist gut. Ja, Gott sei Dank. Ich habe nämlich keine Angst mehr. Ja, ich weiß, wenn du Probleme vorne bist, dann. Und dann hat auch alleine vorne ist. Gute Mutter. Aber das sieht jetzt anders aus. Das ist eine Zwischenplatte. Verkleberung kannst du machen, das kostet mega viel Zeit. Ich habe nur Zeit verloren. Verkleberung. Dann habe ich das Zeug auch, das muss man auch tauschen. Diese Gitter. Gott sei Dank habe ich genug bestellt. Achso, doch, der wo von diesen Felsen springt. Machen lieber nicht. Machen nicht in Oh Mann. Du drehst so. So wie sich das. Eigentlich das ist zwei gleiche Schrauben. Eigentlich ist es egal. Die haben, jede Schraube hat eigentlich einen. Wenn du in die Gilse längere machst, dann ist vorbei. Ich bin gespannt. Ich gehe hier erst mal rauf. Nochmal. Ich war noch nicht. Was hast du da verbaut? Ja, das war nur System. Ah, nur System. Hast du gesehen? Die haben Plätze, glaube ich. Und jetzt